Steh auf, wirf das alte erbte Grauen von dir, ein großer Gott der Seele steht vor dir. Bin in einer lauen Sommerabendfeier, durch goldene Luft ein Blatt herabgewebt. Hat dich mein Wehen angeschauert, das traumhaft um die reifen Dinge lebt. In der Gefühle mit warmer Flut die Seele zitternd füllte. Wenn sich im plötzlichen Durchzucken das Ungeheure als Verwandt enthüllte. Und du, hingebend dich im großen Reigen, die Welt empfingest als dein eigen. In jeder wahrhaft großen Stunde, die Schauern deine Erdenform gemacht, hab ich dich angerührt im Seelengrunde mit heimlicher, geheimnisvoller Macht. Was allen ward auch dir gegeben, ein Erdenleben, irdisch es zu leben. Im Innern quillt euch allen treu ein Geist, der diesem Chaos toter Sachen, Beziehung, einzuhauchen heißt. Und euren Garten draus zu machen, für Wirksamkeit, Beglückung und Verdruss. Weh dir, wenn ich dir das erst sagen muss. Man bindet und man wird gewunden. Entfaltung wirken schwül und wilde Stunden. Im Schlaf geweint und müdgeplagt, noch wollend, schwer von Sehnsucht, halb verzagt, tief atmend und vom Drang des Lebens warm. Doch alle reif, fallt ihr in meinen Arm. Untertitelung des ZDF für funk, 2017